Die unauffällig gefärbte Gartengrasmücke kommt erst im April oder Mai aus ihrem Winterquartier zurück und somit etwa vier Wochen später als die verwandte Mönchsgrasmücke. Das Rückengefieder ist braun-beige, die Unterseite rahmenfarben. Der Gesang der Gartengrasmücke ist ein angenehmes, langanhaltendes Plappern, meist nicht so zwitschernd wie bei der Mönchsgrasmücke. Oft ist es nicht leicht, die Gesänge der beiden Grasmückenarten auseinanderzuhalten. Dann ist die unterschiedliche Gefiederfärbung das beste Bestimmungsmerkmal. Zum Vergleich noch einmal die Mönchsgrasmücke.